Ein Mann geht seinen Weg. Mit jedem Schritt wirbelt der Staub auf. Den Hirtenstab hält er fest in seiner Hand. Um ihn herum die Schafe. Auf der Suche nach einem neuen Weideplatz für die Herde, hier in der Hochebene im Gebirge des Horeb. Er zählt, alle da. Manchmal ist es gar nicht so leicht, die Herde im Blick zu behalten. Aber jetzt habe ich sie alle zusammen, meine Schafe. Mose stolpert über seinen eigenen Gedanken. Nein, es sind ja gar nicht meine Schafe, denkt er. Jitro gehören sie, seinem Schwiegervater. Er hat ihm diese Aufgabe übertragen. Da huscht ein Lächeln über sein Gesicht. Ach, dass er überhaupt eine Aufgabe hat, eine Familie, Menschen an seiner Seite, die zu ihm gehören, zu denen er gehört. Nach allem, was passiert ist, die dunkle Vergangenheit, das kalte Herz, die Suche nach Licht, wie ausgebrannt. Ein Kind aus einer hebräischen Familie, ein Findelkind, aufgewachsen am Hof des Pharao und dann die Flucht aus Ägypten. Mose greift den Stab in seiner Hand noch fester. Die Fingerknöchel färben sich weiß. Die Wut steckt immer noch in ihm. Die Wut über das Elend seines Volkes, die Unterdrückung, die Sklaverei, die Machtspiele, wozu Menschen fähig sind. Und er selbst hat die Kontrolle verloren. Ein Aufseher schlug er tot vor lauter Wut. Und dann die Flucht, der Neuanfang. Zipporah und Jitro, der Hirtenstab. So versunken in Gedanken bemerkt Mose gar nicht, wie weit er schon gelaufen ist. Ob er hier noch eine saftige Weide für die Schafe findet? Mose, wo bist du? Das Land ist karg und öde, verdorrt und vertrocknet. In der Wüste ist Mose angekommen. Hier wachsen nur knorrige Dornbüsche. Manchmal sieht man Haufen von verkohltem Holz. Das kommt hier öfter vor. Die Sonnenglut erhitzt das trockene Gewächs und es geht in Flammen auf. Ja, wieder vorne, wieder. Ein Dornbusch brennt. Doch Mose kann den Blick nicht abwenden. Dieser sieht so anders aus. Das Holz färbt sich nicht schwarz und es bricht auch nicht knackend in sich zusammen. Der Busch steht in Flammen, in hellem Licht, aber er verbrennt nicht. Mose, Mose, hier bin ich. Zieh deinen Schuh aus, du stehst auf heiligem Boden. Ich bin der Gott Abrahams und Isaaks und Jakobs. Mose erschrickt. Er rafft sein Gewand zusammen und verhüllt sein Gesicht, streift die Schuhe ab. Hast du Angst, Mose? Das Feuer brennt für dich. Schau hin. Mit nackten Füßen steht er da und ist ganz Ohr für die Stimme Gottes. Mose, ich habe das Elend meines Volkes gesehen. Ich habe ihr Geschrei gehört. Ich will sie herausführen aus Ägypten in die Freiheit. Und du wirst sie führen. Du wirst zum Pharao gehen und ihm sagen, lass mein Volk ziehen. Wer ich? Ich werde mit dir sein, Mose. Nimm das Feuer von mir. Mose fragt, wer bist du? Sie werden mich fragen, in wessen Auftrag ich komme. Was soll ich ihnen sagen? Wie ist dein Name, Feuerstimme? Ich bin, der ich bin da. Ich werde sein, der ich sein werde, denn ich war gestern und bin heute und in Zukunft. Gott Abrahams und Jakobs und Isaaks, ich bin, der ich bin da. Am Fuße des Horeb steht Mose, wie angewurzelt, vor ihm die brennende Gottesstimme. Hoch und mächtig türmt sich der Berg vor ihm auf, wie der große Auftrag, den er gehört hat. Ist das nicht eine Nummer zu groß für ihn? Warum schnappt er nicht seine Schuhe und rennt weg? Er zum Pharao? Sie werden ihm nicht glauben, werden sagen, das habe er sich doch alles nur ausgedacht und überhaupt. Vor den Leuten reden, ohne Gehaspel und Gestotter, wie soll das gehen? Und dann all die Schafe, nicht umsonst ist er hier gelandet. Doch Mose bleibt. Er hört, nimm das Feuer von mir. Leben ist hart, Nächte lang, dein Herz ist offen und ich bin da. Hör auf, deine Augen zu verbergen, nimm das Feuer von mir. Du musst es mir nicht zurückgeben. Mose hält den Hirtenstab fest in seiner Hand. Mächtig, fast zauberhaft wird er ihn unterstützen. Und Aaron, sein Bruder, wird die Stimme für ihn erheben und ganz sicher die richtigen Worte finden. Mose macht sich auf den Weg. Die Schafe folgen ihm. Er hat die Stimme im Ohr und spürt das Feuer im Rücken. Ich werde mit dir sein. Ich bin, der ich bin da.